Die Grabenschlacht. Dieser Krieg erhielt seinen Namen von den Gräben, die um die Stadt herum gegraben wurden, um Medina zu verteidigen. Die andere Bezeichnung dieses Krieges ist Asab, die Gruppen. Der Grund für die Bezeichnung Asab ist, dass sich die mekkanischen Polytheisten und alle anti-islamischen arabischen und jüdischen Stämme in der Region zusammengeschlossen und angegriffen haben. In den 3 Jahren nach der Schlacht von Badr brachen die jüdischen Stämme Bani Kainuga und Bani Nadir in Medina das Medina-Abkommen, arbeiteten mit den mekkanischen Polytheisten zusammen und versuchten sogar, unseren ehrenwerten Propheten zu töten. Daraufhin wurden diese beiden jüdischen Stämme aus Medina verbannt. Einige Clans aus diesen Stämmen wählten als ihr neues Besiedlungsort Haibar und einige von ihnen die syrische Region. Während der Grabenschlacht war nur der jüdische Stamm der Bani Qurayza in Medina. Der Grabenkrieg war ein Verteidigungskrieg, der sich sowohl politisch als auch strategisch und taktisch von anderen Kriegen unterschied. Erstens gab es nicht den einen feindlichen Stamm gegen die Muslime. Alle antimuslimischen arabischen und jüdischen Stämme auf der arabischen Halbinsel schlossen sich zusammen und machten sich mit einer großen Armee von 10.000 Mann auf den Weg. Die Grundlage dieses Bündnisses war die Provokation der Juden, die sich in Haiber niederließen. Der Gesandte Allahs, sallallahu alaihi wasallam, der sich der Situation bewusst war, folgte dem Vorschlag von Salman Farisi, nachdem er sich mit seinen Gefährten beriet, und wandte eine bis dahin in der Region unbekannte Verteidigungstaktik an. Er beschloss, einen Graben entlang der nördlichen Stadtteile von Medina auszuheben, der günstig für den Angriff der feindlichen Kavallerieeinheiten ungeschützt stand. Die Entscheidung, Graben zu heben, wurde schnell umgesetzt. Diese Verteidigungsmethode, an dem selbst unser geliebter Prophet sallallahu alaihi wasallam mit Muslimen zusammengearbeitet hat, wurde innerhalb weniger Wochen abgeschlossen. Der Graben, der nach den vom ehrenwerten Propheten ermittelten Maßen ausgehoben wurde, war ungefähr 5 Kilometer lang, 9 Meter breit und 4 Meter tief. Für einen angreifenden, berittenen Soldaten wäre es unmöglich, den Graben zu überqueren. Aufgrund der Tiefe war es nicht möglich, dass jemand, der in den Graben fiel, herauskam. Während die Muslime die Grabungsarbeiten beendeten, erreichten auch die vereinigten feindlichen Streitkräfte mit 10.000 oder 12.000 Mann, deren Kommandeur Abu Sufjan war, Medina und richteten ihr Lager in dem Gebiet ein, in dem der Uhud-Krieg im Norden der Stadt stattfand. Die Zahl der muslimischen Soldaten betrug etwa 3.000 Mann. Angesichts der zahlenmäßigen Überlegenheit der feindlichen Soldaten hielt der ehrenwerte Prophet einen Frontalkrieg nicht für angebracht, damit ein Blutvergießen vermieden wird. Er befahl, Frauen und Kinder in Burgen und Festungen zu bringen. Er errichtete sein Hauptquartier am Fuße des Saalberges, so dass der Rücken der Armee dem Berg und die Frontseite dem Graben zugewandt war. Er posierte Wachen an den flachen Schwachstellen des Grabens und an einigen Überquerungspunkten. Als Kommandozentrale wurde für ihn ein türkisches Zelt aufgebaut. Die Quraysch, die nach Medina kamen, waren ziemlich überrascht, als sie auf einen Graben, ein in Arabien unbekannten Verteidigungssystem, stießen. Es gab da ein Hindernis für einen direkten Mann-gegen-Mann-Kampf: den Graben. So begannen die Parteien Pfeile und Steine aufeinander regnen zu lassen. Einerseits versuchte die islamische Armee, die Feinde daran zu hindern, dass sie von einem anderen Punkt aus in die Stadt eindringen konnten, und andererseits sie entlang des Grabens kampfunfähig zu machen. Die Polytheisten hingegen gingen abwechselnd in die Offensive und griffen an. Berühmte Krieger wie Abu Sufjan, Ikrima, Abu Jahil, Umas Bruder Dira, Khalid, Walid und Amir As befehligten diese Truppen. Für eine Weile wurde das Zelt des ehrenwerten Propheten von den Polytheisten schwer mit Pfeilen beschossen, aber der Angriff wurde abgewehrt, als die Gefährten mit Pfeilen und Steinen reagierten. Während der Belagerung schafften es einige der Quraysch-Kavalleristen, von einem schmalen Bereich des Grabens auf die Seite der islamischen Armee einzudringen. Einer von ihnen war Amr Abduwad, der unter den Arabern für seinen Mut und Heldentum bekannt war. Amr Abduwad verlangte für die Herausforderung eines Einzelkampfes einen Krieger. Er stieß auf Ali, der noch in seinen jungen Jahren war. Der ehrenwerte Prophet gab Ali sein Schwert und wickelte seinen Turban um Alis Kopf.
Ammar wurde von Ali, den er anfangs verachtete, mit einem Schwerthieb niedergeschlagen. Nafal Abdullah, der mit Ammar zusammen den Graben überwand, fiel in den Graben und starb. Als die anderen dies sahen, mussten sie sich zurückziehen. Während der Belagerung, die ungefähr 20 Tage dauerte, gab es einige kleinere Zusammenstöße, aber die vereinigten mekkanischen Streitkräfte erhielten keine Ergebnisse. Andererseits hatten sich die Polytheisten auf einen Krieg vorbereitet, von dem sie glaubten, dass er nur kurze Zeit dauern würde. Aus diesem Grund war der Proviant sowohl der Krieger als auch der Reittiere aufgebraucht. Dies stellte für sie eine große Gefahr dar. Zwischenzeitlich wurden 20 Kamelladungen mit Lebensmitteln und Tierfutter, das die Haiber-Juden heimlich den Polytheisten als Hilfe zukommen ließen, von den Muslimen abgefangen. Als wäre dies nicht genug, befanden sich die Mekkaner in einer schwierigen Situation und gerieten in Panik, da das Wetter immer kälter wurde und ein Sturm ihre Zelte verwüstete. Zu dieser Zeit war das Ende des Monats Schawwal erreicht. Mit anderen Worten stand Dhul-Qa'dah, einer der verbotenen Monate, kurz bevor, womit die Pilgerzeit beginnen würde. Unter all diesen Bedingungen verstand Abu Sufjan, dass sie kein Ergebnis erzielen würden und hob die Belagerung auf, um nach Mekka zurückzukehren. In der Grabenschlacht, die einen Wendepunkt in der islamischen Geschichte darstellte, wurden 6 Muslime zu Märtyrern, während 8 feindliche Soldaten getötet wurden. Die Muslime erlebten eine sehr schwere Zeit während der Grabenschlacht und zweifelten von Zeit zu Zeit angesichts der überzähligen feindlichen Armee. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam, der seine rituellen Gebete immer pünktlich verrichtete und nie ausließ, musste während der Belagerung das Mittags-, Nachmittags-, Abend- und Nachtgebet eines Tages nachträglich in der Nacht verrichten. Dies zeigt deutlich, unter welchen schweren Bedingungen er und seine Gefährten die Stadt verteidigen mussten. In der Sure al-Asab, die diesem Krieg seinen Namen gab, wurde die Angst der Muslime vor der alliierten Armee erwähnt und betont, dass dies eine Glaubensprüfung war und verkündet, dass Allah die Muslime mit einer unsichtbaren Armee unterstützte. Die Grabenschlacht war der letzte und größte Versuch der Polytheisten, den ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Muslime vollständig zu eliminieren. Sie haben alle ihre Kräfte eingesetzt und mit einer großen Armee angegriffen, aber es ist ihnen nicht gelungen. Nach dem Krieg überprüfte der ehrenwerte Prophet seine Kriegsstrategie. Es erwies sich als wichtig, sich den feindlichen Streitkräften, die sich darauf vorbereiteten, die Muslime anzugreifen, frühzeitig entgegenzustellen. Basierend auf dieser Erkenntnis wurde eine Offensive gegen den jüdischen Stamm Bani Qurayza organisiert, der das gemeinsame Abkommen verletzt hatte.